Hallo Freunde des Motorsports und herzlich willkommen zu unserem neuen Video. Heute zeige ich euch, wie ihr eure Felgenaufkleber ganz einfach auf eurer Felge montieren könnt. Restliche Fett- und Ölreste mit geeignetem Reinigungsmittel entfernen, zum Beispiel Bremsenreiniger. Achte darauf, dass der Reiniger die Lackierung der Felge nicht angreift. Um die Wheelsticker zu montieren, ist es nicht notwendig, den Reifen von der Felge abzuziehen. Jetzt nehmen wir uns den Sticker zur Hand. Wir lösen einen Teil des Aufklebers vom Stickerboden und setzen diesen dann auf den Felgenrand. Wir müssen etwa ein Viertel des Stickers auf dem Rand befestigen, damit wir den Aufkleber in einem Stück vom Stickerboden trennen können. Sobald wir den Aufkleber optimal auf dem Felgenrand platziert haben, streichen wir den Sticker fest an den Felgenrand. So, nun brauchen wir einen Heißluftföhn. Mit diesem erhitzen wir den Sticker. Hier gilt es mit Vorsicht an die Sache heranzugehen. Bei zu viel Hitze könnte sich der Aufkleber gegebenenfalls verziehen. Hierfür eignet sich aber auch ein handelsüblicher Föhn für die Haare. Sobald wir den Sticker ausreichend erhitzt haben, legen wir den Heißluftföhn beiseite und fangen dann an, den Aufkleber mit den Fingern vom äußeren Rand der Felge in Richtung des Felgenbetts zu streichen. Der Sticker muss zwischenzeitlich immer wieder erhitzt werden, um die perfekte Bearbeitungstemperatur zu erhalten. Zu guter Letzt kontrollieren wir den Aufkleber noch einmal mit unseren Fingern. Falls während der Befestigung Blasen oder Falten entstanden sein sollten, könnt ihr diese jetzt vorsichtig herausstreichen. Nötigenfalls nochmal mit dem Föhn nachbearbeiten. Geschafft! Jetzt sollte euer Wheelsticker perfekt auf der Felge sitzen. Wir hoffen, euch hat das Video gefallen. Wir würden uns über eine positive Bewertung und einen Kommentar sehr freuen.